Hallo allerseits und willkommen zur Bausatzbesprechung des leichten Zugkraftwagen 3-Tonner Sonderkraftfahrzeug 11 von AFV Club im Maßstab 1:35. Das ist schon ein etwas älterer Bausatz von AFV Club aus dem Jahr 2001. Man kann auch sehen, die Schachtel ist hier ein bisschen schmutzig und verdengelt hier und da. Ist auch nicht mehr ganz so leicht zu bekommen. Der Bausatz war nicht lang verfügbar, war schnell vergriffen, weil es auch einfach ein sehr beliebtes Fahrzeug ist. Da gab es auch ein paar andere Varianten mit einem anderen Führerhaus und einer anderen Pritsche und noch ein paar andere Untervarianten, aber das hier ist eigentlich so die Hauptvariante, die jeder haben will. Das Sonderkraftfahrzeug 11 wurde sehr viel gebaut, mehrere tausend Stück, vor dem Krieg und auch während dem Krieg, war überall eingesetzt und war einfach ein Zugmittel für die 105 mm Haubitzen, Pak 40 und eigentlich alles, was kleiner war, also Flakgeschütze, Nebelwerfer und so weiter. Die wurden eigentlich auch kaum verändert während der Produktion, bis auf ein paar kleine Details, deswegen kann man den Bausatz, so wie er ist, eigentlich für alles hernehmen, ab den 30er Jahren bis 1945. So viel mal zur Einleitung, jetzt schauen wir mal rein in die Schachtel. So, die Schachtel öffnet nach oben hin, so wie wir das von AFV Club auch kennen. Bauanleitung, und dann sehen wir hier auch schon die Teile. Die sind größtenteils einzeln oder zu zweit eingetütet. Das ist ein sehr guter Schutz, die Kartone davon sind auch in Ordnung. Da hatte ich eigentlich nie Probleme mit irgendwelchen Beschädigungen. Schauen wir uns zuerst die Bauanleitung an. Hier nochmal eine Hintergrundgeschichte zum Fahrzeug auf Englisch und irgendeiner anderen Sprache. Zeichenerklärungen und eine Farbtabelle. Die bezieht sich auf Mr. Hobby, Humbrol, Revell und Live Color. Dann geht der Zusammenbau los mit dem Fahrzeugrahmen in der Hauptsache. Das ist erfreulich unkompliziert. Vor allem hier diese Röhren, wo die Drehstabfedern drin sitzen, das ist alles schon eine Komponente. Das finde ich ist eigentlich ganz angenehm, weil da hat man dann oft das Problem, wenn das sehr kleinteilig ist, dass man dann noch das hinbekommt, dass das alles parallel sitzt, und darauf baut ja alles weitere auf. Wenn da irgendwas krumm und schief ist, dann ist das meistens nicht sehr angenehm. Deswegen finde ich, ist das hier eine ganz gute Lösung. Dann geht es weiter hier mit dem Getriebe und dem Tank, die dann auch prompt eingebaut werden. Hier noch ein paar Teile, wo dann später die Achsen rankommen, die Vorderachse. Hier bauen wir dann die Vorgelege ein, und die ganzen anderen Achsen. Das ist eigentlich alles recht übersichtlich arrangiert hier. Pro Bauschritt werden nicht zu viele Teile verbaut. Ganzen Reifen und Rollen. Vorderachse besteht aus ein paar Teilen, finde ich auch ganz gut, dass das hier nicht so pfriemelig wird. Dann bauen wir schon die ersten Scheibenräder auf. Hier wird dann nochmal verdeutlicht, wie die Orientierung ist davon, dass da auch ja nichts schief geht. Dann kommen die übrigen Scheibenräder ran und dann geht es auch schon an die Kotflügel. Hier verbauen wir Fotoätzteile. Die sind schon vorgebogen, um eben hier der Form zu entsprechen. Das finde ich ist eigentlich ganz praktisch. Wahrscheinlich hätte man hier diese Textur auch aufs Plastik aufprägen können, aber das war vielleicht auch noch eine bisschen andere Zeit. Da war Fotoätz einfach ein gutes Verkaufsargument. Kotflügel und Vorderachse kommen ran. Jetzt bauen wir den Führerstand zusammen. Gaspedale, ist nicht weiter kompliziert. Instrumentenbrett, da wird uns nur gesagt, wie wir es zu bemalen haben. Finde ich ein bisschen schade, da wären Abziehbilder wirklich hilfreich. Das sieht einfach wesentlich besser aus. Hat es in dem Bausatz, aber leider keine. Dann kommt die Motorhaube zusammen. Hier ist auch nichts weiter zu sehen an Motor innen. Alles, was man vom Motor von der Unterseite sieht, ist hier an dieses Kotflügelstück gegossen. Und hier die Klappen seitlich, die sind alle nicht wirklich zum Öffnen. Also wer das will, der muss halt dann irgendwelche Zurüstteile sich besorgen. Das geht wahrscheinlich ziemlich ins Geld. Ist schade, dass die Option nicht vorhanden ist, aber jetzt für meine Zwecke ist es auch in Ordnung. Frontscheibe, Türen, da kommt der ganze Fahrerstand zusammen mit ein paar anderen Kleinteilen.
Hier ist es vielleicht ein bisschen unübersichtlicher, aber wir haben schon viel schlimmere Bauanleitungen gesehen. Abgasanlage, relativ unkompliziert, ist auch ganz gut. Ja, dann geht's hier an den hinteren Teil des Fahrzeugs, was sehr angenehm ist, dass hier diese Wanne mit den Sitzbänken hinten eigentlich schon als ein Teil vorhanden ist. Also da muss man auch nicht irgendwelche Platten aufkleben, wo man dann vielleicht Schwierigkeiten hat, den rechten Winkel zu treffen, sondern das ist alles schon vorgegeben und alle Anbauteile gehen daran. Da würde ich sagen, haben wir normalerweise keine Passprobleme. Ja, und dann kommt es hier auch schon zusammen. Die Ketten liegen als Vinylketten bei. Das ist vielleicht nicht jedermanns Geschmack, aber die schauen wir uns dann auch näher an. Ja, und dann ist das Fahrzeug schon beieinander und wir kommen zur Bemalungs- und Markierungsanleitung. Hier sind einige Fahrzeuge vorgeschlagen. Hier unbekannte Einheit Polen 39 in Grau, 11. Panzerdivision Ostfront 41 in Grau, 15. Panzerdivision Nordafrika in Gelb, 24. Panzerdivision in Grau 1942. Hier in der Wintertarnung Scharkow 43 von der SS-Division und die Großdeutschland-Division wieder in Grau 1942. Auf der Rückseite findet man dann noch eine Übersicht mit allen enthaltenen Teilen und diversen Krimskrams, der für uns Europäer nicht wirklich interessant ist. Kommen wir jetzt zu den Bauteilen. Hier in dem Guisage findet man hauptsächlich die Rahmenteile und Teile vom Führerstand. Zunächst mal fällt auf, dass hier keine Defekte zu sehen sind, kein übermäßiger Grat oder Fischhäute. Das ist eigentlich alles ganz sauber gemacht und wir haben nicht sehr viele Verbindungspunkte zum Guisage, was natürlich das Auslösen wesentlich beschleunigt. Ein Problem, was AFV Club aber eigentlich immer hat, ist, dass die Angusspunkte ziemlich groß sind. Also da muss man ein bisschen aufpassen. Und was sie natürlich auch immer sehr viel machen, sind hier diese kleinen Nasen. Die finden sich an sehr vielen Teilen. Das sind wie so eine Art Auswerfmarken. Die muss man abzwicken und versäubern. Ist jetzt hier nicht ganz so schlimm, habe ich schon Ärger gesehen. Bei den Centurion-Bausätzen ist es sehr auffällig. Hier geht's eigentlich. Ja, sonst machen die Teile einen schönen Eindruck. Ich sehe hier jetzt keine gröberen Mängel, die mir sofort irgendwie ins Auge springen. Auch die Sitzbänke haben eine schöne Textur. Bei anderen Bausätzen sind diese Polster oft einfach so Klötze, aber hier sehen die wirklich aus, als ob sie mit Stoff oder Leder bezogen wären. Ist schön gemacht. Hier findet man dann diverse Teile von der Motorhaube und vom Kotflügel, alles was irgendwie hier vorne rankommt. Auch hier ist der Guss ganz gut gelungen. Wenige, aber doch recht dicke Angusspunkte. Ja, hier sieht man ein bisschen aufgeprägte Anti-Rutsch-Textur. Hier kommt dann das Foto-Teil ran. Wie schon gesagt, nachdem sie es hier sehr schön gießen konnten, warum man da jetzt ein Foto-Teil noch drüber kleben muss. Das schließt sich mir nicht ganz, aber das war halt damals so der Zeitgeist. Das ist alles, was wir vom Motor später sehen. Das ist nicht sehr viel. Und ja, weitere Innendetails sind leider nicht vorhanden. Ja, so ist es eben. Kühlergrill sieht sehr schön aus. Das Herstelleremblem, was hier hingehört, das liegt aus Foto jetzt bei. Wenn das nicht dabei wäre, wäre es auch etwas schade. Ja. Sieht ganz gut aus. Eigentlich auch noch wirklich auf dem Stand der Zeit irgendwie. Also der Bausatz ist eigentlich ganz gut gealtert. Hier haben wir diverse Fahrwerks- und Aufhängungsteile. Sehr filigran, allerdings, wie man hier sehr schön sehen kann, mit enormen Angusspunkten. Also da muss man wirklich ganz vorsichtig sein, dass da ja nichts kaputt geht beim Auslösen. Ist auch blöd zum Versäubern an so einem filigranen Teil. Ja, da hat vielleicht die Gusstechnik mittlerweile auch etwas Fortschritte gemacht.
Ansonsten sind die Details sehr scharf. Sieht eigentlich alles ganz gut aus. Hier sehen wir wieder diese typischen Nasen, die es eben zu entfernen gilt. Das ist in dem Fall aber eigentlich jetzt nicht so schlimm, muss man nicht groß versäubern, weil ja da nochmal ein Teil drüber kommt. Wird man später also nicht mehr sehen. Ja. Wirklich schön gemacht, schöner Bausatz. ALV Club allgemein sagt mir eigentlich auch sehr zu. Die haben eigentlich immer ganz anständige Bausätze gemacht. Der nächste Gießast liegt doppelt bei. Hier haben wir alles, was so an Rädern an dem Fahrzeug dran ist. Auch die Achsen hier, die sehr schön befestigt sind, ohne dass man groß versäubern muss. Das ist ganz clever gemacht. Ja, auch die kleinen Teile sehen ganz nett aus. Ja, die Scheibenräder sind hier besonders schön. Nicht umsonst bietet ALV Club praktisch das Fahrwerk als eigenes Set an, damit man eben ältere, schlechtere Bausätze damit aufrüsten kann. An dem Gießast gibt es diverse Karosserieteile und auch Teile vom Innenraum, wie Sitzbänke und so weiter. Auch hier haben die Sitzpolster wieder eine schöne Textur, wie man sehen kann. Das ist wirklich einwandfrei. Und selbes gilt auch für das Stoffverdeck. Das kann man zwar nur hier im eingeklappten Zustand bauen, aber da sieht es dann auch wirklich schön aus. Das ist oft so ein Schwachpunkt, was Bausätze haben, dass man da einfach bloß so einen Klotz bekommt. Aber hier ist es eigentlich schon ganz gut detailliert, dass ich das ohne Bedenken hernehmen würde. Also im ersten Moment in der Bauanleitung sieht man, das ist wirklich nur so als Klotz gezeichnet. Da hatte ich schon Bedenken, ob ich da vielleicht ein Resin-Teil brauche. Aber ja, diese Bedenken sind nicht berechtigt. Ja, hier haben wir wieder die Nasen zum Entfernen. Ansonsten haben wir aber keine gröberen Mängel, die es irgendwie zu versäubern gilt. Hier seht ihr eigentlich den ganzen hinteren Bereich des Fahrzeugs, der eben einteilig ist. Hier diese Klappe ist vom Gießast weggefallen. Die darf ich natürlich nicht verlieren. Das ist hier so eine Staukiste. Da muss man halt eben das aussägen und versäubern. Aber mehr ist hier eigentlich nicht zu tun. Das sieht wirklich spitze aus. Nimmt uns viel Ärger ab, wenn das hier so als einteiliges Stück ist. Wir haben ja auch keine Auswerfmarken oder so. Also das ist wirklich sehr schön gemacht. Klarsichtteile sind auch ein paar dabei. Wir haben hier 2 Frontscheiben und hier eine Linse für einen Scheinwerfer. Die Scheiben vorne für das Windschutzschild, ja, die sind etwas dick, aber ich denke, damit können wir leben. Wenigstens sind sie sehr klar, wie man sehen kann. Da verzerrt sich gar nichts. Die Ketten liegen hier so als Gummiketten bei. Das ist normalerweise nicht so schön. In dem Fall muss ich aber sagen, die sind eigentlich makellos. Besser kann man es gar nicht machen. Es sind alle Durchbrüche vorhanden. Keine Fischhäute oder irgendwas, was man versäubern müsste. Also die Dinger, die sind wirklich spitze. Das Einzige ist hier, man muss hier dieses Stückchen da abzwicken. Mehr ist es nicht. Kleben würde ich die mit Sekundenkleber. Das geht eigentlich ganz gut. Und erfahrungsgemäß hält auf den Ketten sogar die Farbe relativ gut. Also da muss man sagen, ALV Club hat schon recht gute Gummiketten. Also die hier in jedem Fall würde ich nicht ersetzen. Die sind gut, wie sie sind. Auch finden wir ein paar Foto-Ads-Teile im Bausatz. Wie schon erwähnt, hier diese Trittbleche mit der Anti-Rutsch-Textur, die man vielleicht auch aus Plastik hätte gießen können. Und hier das Herstelleremblem für die Motorhaube. Und hier, das sind 2 Klammern, die gehören, glaube ich, an den Übergang von Führerhaus zu dem hinteren Teil des Fahrzeugs. Diese Trittbleche sind auf jeden Fall schon vorgebogen, auch wenn das hier ein bisschen verdrückt ist, wie man sehen kann. Ja, sollte sich relativ leicht ausbügeln lassen. Ansonsten kann ich nur sagen, sehr dünne Foto-Ads-Teile, allerdings nicht zu weich. Also damit sollte sich ganz gut arbeiten lassen. Und die Textur ist eigentlich wirklich sehr gut getroffen. Der Abziehbilderbogen ist eigentlich ziemlich reichhaltig.
Da ist eigentlich auch alles drauf, was wir uns irgendwie wünschen können, was normalerweise hier im deutschen Handel nicht so ohne weiteres erhältlich ist. Der Trägerfilm ist aber relativ groß, ich weiß nicht, ob ihr es sehen könnt. Das ist vielleicht ein bisschen unangenehm. Den muss man ein bisschen zurücktrimmen. Ansonsten sind sie sauber gedruckt. Ich habe bloß den Eindruck, dass diese Abziehbilder eventuell aufgrund ihres Alters schon etwas gelitten haben, weil das Trägerpapier darauf etwas stärker geklebt hat, als es eigentlich sollte. Also möglich wäre es, aber ganz bestätigen kann ich es nicht. Ja, jedenfalls in der Theorie sind es ganz passable Abziehbilder. Obwohl der Bausatz bald 20 Jahre alt wird, zeigt er sich immer noch auf der Höhe der Zeit. An ein paar Kleinigkeiten, ja, fertigungstechnisch bedingt, kann man es eben erkennen, dass das vielleicht nicht gerade der modernste Bausatz ist, aber die Details und auch sonst allgemein die Verarbeitung, ja, waren damals schon sehr gut. Kann man eigentlich problemlos aus der Schachtel bauen. Alle Details sind da, die irgendwie nötig sind, außer man will natürlich den Motorraum offen darstellen. Da ist leider nichts vorhanden. Also wer das haben will, der braucht irgendwelche Zurüstteile. Wie schon eingangs erwähnt, der Bausatz ist relativ selten geworden. Also ich persönlich habe den eigentlich noch nie irgendwo im Laden liegen sehen. Ich habe allerdings in den frühen 2000er Jahren mal eine andere Variante von dem Bausatz gebaut mit einem anderen Führerhaus. Und der hat wirklich super zusammengepasst und ich meine, ich habe damals irgendwelche 25 € im Laden bezahlt. Der Bausatz also hat mal so zwischen 25 und 30 € gekostet. Wie viel man jetzt heute zahlen muss, wenn man irgendwo noch sieht, weiß ich nicht. Nachdem er einfach nicht mehr so häufig zu sehen ist. Das ist wirklich schade, weil das ist doch ein sehr interessantes Fahrzeug, was man auch für viele Dioramenszenen einsetzen kann. Man kann auch alles Mögliche anhängen an Geschützen. Also ich finde, das ist ein Bausatz, der sich beinahe universell verwenden lässt für verschiedene Dioramen und Zeitperioden des Zweiten Weltkriegs. Soviel zu dem Bausatz. Ich hoffe, euch hat die Vorstellung gefallen und wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Hamika Barkas.